Vor langer, langer Zeit gab es in einem Wald ein verstecktes Dörfchen, in dem winzige Geschirr flippen. Die Schlümpfe waren herzensgut, fröhlich und freundlich. Aber es gab da noch Gargamel, den bösen Zauberer, ein übler Bursche. Ich hatte Schlümpfe! Oh, ich schnappe dich, ich werde euch alles schnappen, und wenn es das letzte ist, was sie meinem Leben tun. Ich schnappe euch doch noch, wenn es alles findet euer Dorf, und dann kriegt ihr was zu lieben. Das Bursche gibt es immer noch, und wenn ihr genau hinhört, könnt ihr Gargamel's Bootgeschrei hören. Und wenn ihr lieb seid, dann könnt ihr die Reizung an etwas Schlümpfe sehen. Oh, ist das toll. Das Bursche ist immer noch, wenn es das nicht gibt, wenn es das nicht gibt, wenn es das nicht gibt. Vielen Dank.